So, Machtbaum. Wir wollen jetzt Surtlinge killen. Oh nein, das hat. Bist du schon mal in der Gruft drin gesehen? Ja. Okay. Dann gehst du. Weg. Ich bleibe daheim. Weg. Tschüss. Nein, nur so. Ich war schon drinnen gewesen, oder nicht? Ja, natürlich. Aber ich habe schlechte Erinnerungen daran. Weißt du, dann ist es so feister. Ja. Das ist normalerweise in der Gruft. Ja, sie könnten ja, weißt, ein bisschen Beleuchtung machen, oder? RGB, RGB, RGB. Oh, das wäre cool. Gell? Mhm. So, wie viel Holz haben wir? Nein, wir brauchen 8 jedes Mal, gell? 31. 31 kann ich. 31? Mhm. So. Fort mit dir. Fort. Der Baum ist schon wieder auf dem Baum oben drauf. Auf dem Baum. So, komm. Wir machen jetzt heute die Dinge. Wir brauchen ja nicht so viele Pfeile. Wir arbeiten so ohne. Vielleicht können wir dann auch mal ein Schwertchen machen, wenn wir dann können Kupfer und so schmelzen können. Ich bin mir gar nicht mehr sicher. Oder irgendein Spiessliges oder so. Vielleicht noch irgendjemand, der es dann gäbig bricht. Ah, das muss ich gar nicht tätscheln. Schau, du musst nur E drücken. So, voilà. Jetzt haben wir es schon gesammelt. So. Feuersteinpfeile. Und vielleicht auch genug Holzpfeile. Und wir müssen uns ein bisschen darauf achten, weil ich glaube, ich habe vorhin nämlich mit dem Feuersteinpfeilen auf Vögel geschossen. Machst du gut. Ja, wunderbar. Ist sehr rentabel. Äusserst. So, jetzt habe ich keine Federn mehr. Hast du noch Federn? Nein. Gut, dann können wir nämlich gehen. Dann schauen wir noch heute, ob wir ein Pfüsi machen und dann gehen wir. Ist das okay für dich so? Hey? Ist dir das genehm? Das ist super. Ja. Gell? Dass wir heute wenigstens noch etwas erreicht haben, nebst dem Gottlet. Noch das Fleisch. Ja, komm, wir machen noch ein Schwänzchen. Tun wir noch ein Schwänzchen über. Gell? Also ich penne schon, schau. Zum Glück schnarcht sie nicht. Ja, zum Glück. Aber sie redet im Schlaf. Das stimmt sogar. Sie antwortet sogar im Schlaf. So. Dann gehen wir los. He? Ja. Los, Himbeere. Nein, jetzt hätte ich können. Ja, nee, macht nichts. Macht nichts. Willst du jetzt noch einen Helm? Nein. Bist du sicher? Ja, Weißt du, das kannst ist noch, gut. weißt du, du kannst ihn auch abziehen, weißt du, wenn du das Gefühl hast, so, jetzt muss ich hübsch aussehen, jetzt kommt wieder so ein geiler Troll um die Ecke, dann ziehst du ihn einfach ab, dass er dein wunderschöne Haar sieht. Und beim Kampf legst du ihn einfach an. Hey, ist das ein Deal? Okay. Da, schau, Merci vielmals. Bitte. Vielleicht können wir sogar schon etwas upgraden eigentlich. Hä? Nein, können wir noch nicht. Oh, die Steinaxt. Den Bogen könnte man auch schon upgraden. Habe ich das richtig gesehen? Warte, ich muss noch mal schauen, bevor ich das Scheissdreck erzähle. Ja, wir könnten im Fall schon alles. Ja, güchseln wir. Güchseln wir, güchseln wir. Den Helm vielleicht noch anlegen. Zeigen, wo du schauen, wie das aussieht. Hast du gesehen, das ist doch auch sexy. Da kannst du auch den Troll imponieren. Welches bin jetzt ich? Jetzt erkenne ich mich nicht mehr. Habe ich jetzt noch so wenig Pfeile gemacht? Wie viel hast du noch von den Dingen? Feuersteinpfeile. Feuersteinpfeile habe ich noch 51. Okay. Ah, warte, was ist das da? Moment, warte, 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 warte. So. Merci vielmals. Bitte vielmals. Jetzt säckeln wir gegen die falsche Richtung, oder wie? Ich weiß nicht. Nein, Moment. Nein, das ist schon richtig, oder? Hä? Ich bin komplett verwirrt. Als wäre das etwas Neues, dass ich komplett verwirrt bin, gell? Ja. Hallo Reh! Ich weiss, du bist ein Hirsch, hab den Latz. So, bist du noch da? Ja. So, jetzt hier irgendwie offen halten. Du hast dein Geweih, dein Geweih, Mit Geweihspitzhacken. Fleischspitzhacken? Ja, ich habe nicht da. Ah, ja, Geweihspitzhacken, stimmt. So. Ist sicher noch ein ganzes kleines Wäldchen hier. Finden wir einfach nichts. Sicher keine Gruft und gar nichts. Du, ich bleibe wirklich bei jedem Busch hängen. Glaubst du mir das? Ich brauche eine Machete. Oder einen Rasierer, das hilft auch gegen den Busch. Ist dort vorne etwas? Ja, Felsen. Sieht das nicht aus? Das sieht doch aus wie ein... Gah, schau! Hast du das gesehen? Ja, gesehen. Höhle und Dungeons, Monument der Vergangenheit. Richten längst vergessene Zivilisationen. Dankeschön. Willst du ihm die Augen ausbrennen, oder was? Ja. Flieg weg. Schnell. Flieg um dein Leben. Der hätte auch ein paar Federn können da lassen, gell? Also, ausrüsten. Dumm hören, schnurren und ausrüsten. Mensch, schaffen wir das ohne zu sterben? Das sehen wir dann. Also. Und ich nicht. Grömer in die Grabkrammern. Wo seid ihr? Oh, Pilz. Die einzige Lichtquelle hier und ich nehme sie fort. Ich höre schon etwas, schau. Hörst du das so, wie ich das höre? Da hinten ist schon ein Surtlingkern. Schau, ich sehe schon einen Surtlingkern. Wir können schon heim schauen. Siehst du das da? Hast du gesehen? Mhm. Oh, warte, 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 warte. So, jetzt siehst du so, was ich habe gesehen. Gell? Ich sage auch gerne. Sehr schick. Sehr schick. Also kann man da noch heim, wenn er heim, kann man nicht. Was? Also machst du die Tür auf und schiessen? Ja. Hallo? Oh, irgendwo höre ich etwas, aber ich sehe noch nichts. Ich schiesse dann. Okay, sehen wir noch nicht. Ich brauche einfach irgendein Schlachtwerkzeug, weißt du? Oh, da, neben mir. Oh. Du musst auch ein bisschen hinterher kommen. Ja. Ah, der geht aus dem Weg. Komm. Ich komme nicht weg. Oh, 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 oh. Du, mit was schiesse ich? Mit nichts? Oh, super, jetzt bin ich gerade tot. Das ist sehr Intelligenz. Ich prätsche ihn einfach, aber schon gut. Du, nimm jetzt das Zeug vor! Du, habe jetzt den ernsthaft verboxt. Mit einem einzigen Leben habe ich es noch geschafft. Willst du mich eigentlich verarschen? Moment, ich muss heute die Pause machen. Ja, ich gehe. Ich habe wirklich noch ein einziges... Ich habe noch ein einziges... Oh, hinter dir. Ich habe mich wieder... So, schau. Das ist schon, hast du gesehen, wie gut? Jetzt müssen wir heute ein bisschen warten, dass wir uns ein bisschen die HP wieder aufladen können. Ja. Aber wir machen das gar nicht mal so schlecht, oder? Ein Stream-Team. Ah. Was? Ein Stream-Team? Mhm. Mhm. Auch wenn wir heute nur 2 Hühner für Odin sind. Ja. Vielleicht das nächste Mal wieder das dritte. Wenn dann das dritte Huhn noch wieder parat ist. Ja, ich hoffe es. Dann scharren wir dann Die zusammen Hühner durch den sind besser Misthaufen. als zwei. Das dünkt mich eben auch. Das gibt immerhin sechs Flügel. Sechs Flügel sind feiner als vier. Vier, da hast du fängst das Maul wässrig gemacht. So. Wir haben leider noch kein Heiltränkchen, gell? Nein, Kannst du mich nicht heilen? Nein, leider nicht. Aber es sieht gleich geil aus, der Helm, weißt du, so die blauen Augen vorgüchseln. Das stimmt. Finde ich hübsch. So, jetzt könnten wir hier heute ein Käfeli oder ein Teeli schlürfeln, gell? Mhm. Mein Horn ist schon leer. Dann stellen wir das gleich auf die Seite. So, wenn wir weiter haben. Hallo? Ja. Grüß dich, ist hier noch jemand da? Bonjour, mes amis. Da ist ein Pilzelti. Die sind nämlich auch sehr köstlich. Ah, ist nichts. Siehst du das gleich wie ich, he? Dass da nichts ist? Ja. Da geht's wieder zurück. Bäh, ich habe etwas gehört. Etwas ganz Schreckliches. Eine leere Höhle. Es ist einfach bald ein bisschen zu dunkel. He? Mhm. Glaubst du mir das? Was knarrt der so umeinander? Wir tun euch das schon noch beachten. Also ich tue wieder mit dem Pfeil, gell? Du kannst wieder auftun, wenn du willst. Ja. Gut, da ist nichts. Mach ich mal hier auf. Willst du hier? Willst du nicht zuerst hinter? Nein, was da? Ich sehe noch nichts. Nein, ist auch nichts. Super. Oh, ein Rubin. Du stehst drauf. Du stehst auf Rubinen, gell? Mhm. Nicht wie andere Weiber auf Diamanten. Du bist etwas ganz Besonderes. Ah, da ist noch die Tür. Oh, ah. Oh, ah. Bereit? Ja. Ich bin ready. Ich glaube, das ist ein harmloses da hier. He? Könnte das sein? Das Anfänger-Dingens. Ja, das ist der gäbig. Das passt doch für uns Anfänger. Mhm. Da ist leer, einfach nichts. Einfach leer, einfach nichts. So, da ist noch ein Champignon. Das ist, oh, ein Surlingkern. Jetzt brauchen wir sicher 20 für einen Ofen. Gell? Oh, da ist etwas Interessantes drin gewesen. Ja, eine Fackel. Oh, Oh, das ist schon gut, das vergessen wir gern. Weißt du, da könnte man ein bisschen schneller säckeln. Also, ich tue wieder mehr bewaffnen. Du Ich kannst habe aber auch. keine Fackel. Hast du keine Fackel? Warte, ich gebe dir meine. Merci mal. Dann kann ich schön zielen. Ah! Entschuldigung. Habe ich dich jetzt geboxt? Nein, das ist schon gut. Also, Das wo hat ich tust du auf? gemacht. Tust du hier rechts oder hinter dir? Ich mache hier auf. Genau, du machst mit der Arschbacke Türen auf, darum hinter dir. Oh, das ist ein sterniger Sieg. Mhm. Sternenfünfe, das ist ein sterniger. Weißt du, schade, können sie nicht ihre Pfeile, Schwerter lackieren? Nein, du musst gar nicht uns holen. Du. Mach Sitz. Sehr gut. Schlachterella. Ich sehe, die Namen wechseln jetzt alle Bot. Ja. Hoffentlich Irgendwann merkt sich finde ich niemand den den Namen ab. richtigen Namen raus. So, oh, was ist denn das? Ein Pilzli. Ah, Oh, es fällt. wow. Jetzt haben wir noch eine Tür. He? Mhm. Dann haben wir das auch schon geschnäuselt. Da. Dann haben wir das schon erledigt. Da haben wir auch schon gesehen. Da haben wir auch schon gesehen, jawohl. So, das ist noch die letzte Tür. Ich stehe schon wieder parat. Nichts. Mal, dort hinten. Ich sehe es. Es kommt gerade säckeln. Au, au, au. Tust du mit der Keule drauf einbretschen oder mit was bretschst du? Eigentlich gar Das nicht. macht nämlich schon noch recht Schaden, he? Aber Mhm. mehr als der Bogen. ist so dunkel, ich sehe nichts. Du musst mitkommen. Ich muss kurz etwas müssen essen. Natürlich. Das ist sehr. Ui! Oh. Nein, Das ist fast drin. Du musst gar nicht auf mich schiessen. Schau, mein Leben ist schon fast fort. Du musst ein bisschen aus Weg, Schätzeli. Oh, du bist tot. He. Ich gehe jetzt auch gerade auch. Ich arbeite auch nicht zwei alleine. Ah, ich muss zurück. Warte, warte, warte. Nicht auf mich schiessen, nicht auf mich schiessen. Zickzack, Säckle, Zickzack, Säckle, Zickzack, Säckle. Ich habe nur noch vier Leben. Tschüss. Hast du gesehen, wie mutig dass ich jetzt aus dieser Hölle bin rausgesäckelt habe? Mhm. Moment, ich muss heute schnell ein bisschen laden. Weißt du, ich tue einfach dein Grab beschützen. Das ist lieb. Gell? Bin ich nicht wunderbar? Hast du das? So. So. Soll ich draussen auf dich warten? Ja, ich habe schon angeklitzt. Angeritzt? Angeklitzt. Ich muss ihn gleich zuerst killen, bevor du reinkommst, weil sonst bist du gerade wieder tot. Du bist ja viertel Ja. Blut, gell? Mhm. Also Moment, ich bin jetzt gerade ein bisschen aufgeladen, jetzt kann ich den gerade. Okay. Ich drücke den Daumen. Ja, es ist jetzt der mit Pfeil und Bogen, weisst du? Der noch lebt. Oh, So. ich Ich kann schauen, sonst steht ich halt ja auch mal, ausnahmsweise mal. Ja, nicht immer ich. Ah, ich habe keine Fackel. So, sag, wo bist du? Zeig dich. Ah, da ist natürlich noch ein Nest. Warte. Da, gang weg, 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 weg. Das gibt es nicht. So, das Nest ist fort. Wo ist er? Da ist er, der Hure. Oh, es sind zwei. Shitty, shitty. Ich bin jetzt gerade tot. Ciao zusammen. Du bist gestorben. Meine Fähigkeiten sind reduziert. Das war schon vorher gewesen, aber schon gleich. Ich habe noch eine Fackel mit einer neuen. Bist du noch mal drinnen gewesen, oder bist du jetzt wieder? Nein, ich bin jetzt vorher noch gestorben. Wo bist Ich bin vor der Tür noch gestorben. du? Vor der Tür? Wieso war denn dort gewesen? Dass es ein Schwänzchen gibt. Ein Nixli hat dich getötet. Ja, ich bin abgelenkt gewesen. Ist da nicht noch ein Fleischli? Aber bist du am Schreiben gewesen, Mensch? Nein. Im Lesen. Am Lesen? Was bist du am Lesen gewesen? Hey, die neueste Tageszeitung von heute. Ich habe nichts anderes zu tun. Was? Ich habe ja nichts anderes zu tun. Da kann ich gut die Tageszeitung lesen. Also dann ein Fleischli essen direkt aus dem Kistli. Mhm. Das habe ich schon gemacht. So. Hey, dann gehen wir da gucken. Ja. Das müssen das Gräbli können zusammensammeln. Die sind. Ja. Was willst du? Aha, aber zuerst am Abend gestorben. Es war gerade keine Reihe da, gewesen, weisst du. Hat mir erzählt, dass ich für eine blöde Fotze bin. Entschuldigung. Ich sollte mich ein bisschen zusammenreissen, gell? Jetzt werden wir noch bannt. Ja, pst. Ja, ich habe schon gehört, ich habe jemanden getötet, das wollte ich dann nicht, oder? Und ich bin natürlich zuhinterst hinten gestorben, um es so zu sagen. Doof. Schaffe ich es echt dorthin wieder? Gut, ich So für die Blut. Da bricht mich einmal und dann bin ich zweimal gestorben. Also was Da du wo zuerst? Ist es echt taktisch schlauer, wenn du zuerst dein Zeug gehst holen und dann ich meins? Ja, ich glaube schon. Du musst einfach gerade reinkommen. Ich glaub, was, bist du tot? Nein, ich glaube schon, habe ich Aha. gesagt. Das verstehe ich, ich bin tot. Weil du bist da weiter vorne, wo sie sind dort zuhinterst hinten. Gut. Und mein Grab ist da. Genau, eben. Und das Schau, ich nehme ich mache dir jetzt. dafür ein Lichtchen. He. Dann tust du die Horte ausrüsten und dann alles schön brav anlegen. Dann Säckchen herholen, mein Zeug und dann, So. falls ich bisher komme. Und sonst stirb ich halt und kann wieder zurück und komme wieder her. Und ja, du weisst ja, wie es läuft. Ja. Gell. So, ich bin deine Fackel. Also nicht, dass ich die fackle, aber. Ha, jetzt wollte ich säckle heute zurück. Moment. Nicht mehr schiessen. Ich habe keine Rüstung und nichts. Das wäre äußerst Dann bist unfreundlich. du tot. Sehr gut. Ich tue mich heute Sind zwei oder ausrüsten. nicht? Zwei sind es gewesen, ja. Zwei. Ja, wo ist er? Eins und zwei. So. Es hat mir jemand in die Ecke gehaucht. Das finde ich gar nicht sexy. Stirb, du Bastard. So, Schön. Da ist noch mal so ein Kern. Und da ist Pilzli. Ein Schnilzli und ein Schnabulzli. Ich spiele irgendwie nur ein Game, wo ich muss Pilzli sammeln. Oh, das ist doch gut. Hey, da hat es keine Türen. Ist das das Haus gewesen? Hast du, wie es aussieht? Wie viele Surtling-Kerne haben wir? Ich habe drei. Du hast zwei. Einen. Ich habe einen. Oh, hoffentlich längt das, kann ich schauen. Ich wollte jetzt einfach noch den Ofen bauen. Und dann musst du sagen, wenn du langsam müde bist und willst Feierabend machen, gell? Gell? Ja. Wie lange du noch Zeit hast. Oh, da ist Zinn. Wir hätten ja vorhin heute können schauen, wie viel das wir brauchen von diesen Kernen für einen Ofen. Aber das wäre ja viel zu intelligent gewesen für uns. He? Da Ja, ist kurz Zinn, ich will schauen. Zinn und nicht dich. Du blauäugiger kleiner Stinker. Ja, ich weiss, es hilft nicht. Warte, warte. Warte doch, bis ich ausgerüstet bin. Was hast du etwas gesagt? Ich kann ja kurz schauen, wie viel man für den Ofen braucht. Warte, ja, Moment, Moment. So, 5 haben wir zusammen, gell? Nein. Mhm. So. Ein neues Material, Grauzwergenäugel. Es schwänzelt die Mümmel. So. Und dort ist noch das Vögelchen, das ich eh nicht bereiche, ich weiss es schon jetzt. Ich spüre es im Wasser. Moment, Moment. Jetzt hätte ich schon fast wieder ein Seich gemacht. He? Oh, ich habe ihn bereicht, schau. Was bringt? Wer braucht 5 von diesen Kernen? Wir haben ja gerade 5. Mhm. Schambar gut, he, schambar gut. Als hätten wir es gewusst. Als hätten sie es extra gemacht. Ja. Es scheint gerade so, gell? Mhm. Ich sehe gerade die falsche Richtung. Dann können wir ja den bauen. Und das Zinn schmelzen und schauen, was wir daraus machen können. Mhm. Auch der Kochtopf habe ich vorhin im Chat gelesen. Den könnten wir machen. Bist du schon wieder am Lesen? Ja. So, also. Dann hast du mit den Kern, den baue ich. Ja, wenn du stehst. Wie? Gerne, ob du stehst. Kann ich dir geben. Dort, wo ich stehe, hast du mir ihn gegeben. Ja, ich habe ihn nicht mehr. Ja, wo ich stehe, da ist keiner. Wo hast du ihn hergeschmissen? Ja, hier. Hä? Wo du gestanden Hätte ich bist. ihn ja. Oder habe ich... Nein, was habe ich gesagt, wie viel das ich habe? Ich habe doch gesagt, ja 4, oder? Ja. Hast du jetzt Also meine ist nicht mehr da. Aber jetzt fehlt der einer. Bist du sicher, dass du nicht in eine Kiste hast geschmissen? Ich bin sicher, dass ich es dir gegeben habe. Ja, sie haben nicht. Ja, nur vier. No? Nein, ich habe nicht nur drei gehabt, oder? Ich weiß nicht. Ich habe mich nicht gefragt bei dir. Ich habe doch gesagt, ja vier. Ja gut, vielleicht habe ich ja nur drei gehabt. Ich kann das jetzt gerade wirklich nicht mehr sagen. Vielleicht habe ich ja nur einen dazu geträumt, weißt du? Das wäre nicht das erste Mal, dass ich etwas dazu träume. Seich.